Wir haben ja jetzt Brexit, wir haben die Trump-Mauer, die zwischen Mexiko und den USA entstehen sollte. Wir haben Auseinandersetzungen und Diskussionen über Grenzschließungen aufgrund von Migration und aufgrund von Corona jetzt ganz aktuell. 30 Jahre nach der deutschen Wiedervereinigung und nach dem Fall des Eisernen Vorhangs sind Grenzen doch erschreckend aktuell geworden. So ist es doch spannend zu sehen, was macht die Grenze für einen Künstler aus? Wie prägt eine Grenzerfahrung? Und es ist natürlich ganz anders, wenn ich nicht frei bin, nicht mich frei artikulieren kann. Wenn man sich die tschechische Geschichte anschaut, dann kommt man sehr schnell zu 3 Zeitabschnitten. Zu der Zeit um und vor dem Zweiten Weltkrieg, in die Zeit vor dem Fall des Eisernen Vorhangs und danach. Wir haben versucht, 3 Künstler zu finden, die hier reinpassen, die aber durchaus exemplarisch zu sehen sind. Und in der Draufschau oder Zurückschau muss man feststellen, dass es bei allen 3 Künstlern immer wieder um eine Art von Auseinandersetzung mit Stabilität, mit Instabilität geht, mit Poesie, mit Fiktion, mit Raum und Abstraktion. Und das geht sehr gut auf. Nikdo neemigruje rád, že jo. To je v podstatě katastrofa, s kterou se člověk musí vypořádat. Ale toto omezení mě zase přineslo mnohé zajímavé rozhledy a o těch rozhledech je moje výstava. Pak já jsem se dívala, co znamená hranice třeba, nejenom jako hranice politická, ale co znamená také hranice třeba, co udělá příroda, že jo? Hranice, která je daná mezi kontinenty. Hranice v podstatě je něco, co člověk se naučil, že se musí vlastně podívat i na tu další možnost, že jo? Na tu další stranu. A v ten moment je to u umělce i určité objevování věcí, objevování nových technologií, objevování vlastně neustálých nových možností. Magdalena Jettelova arbeitet natürlich heute als zeitgenössische Künstlerin. Wir wollten sie aber explizit für diesen Mittelbereich haben, weil sie ist ja eine Künstlerin, die 1985 aus der Tschechoslowakei emigriert. Magdalena Jettelova ist hier ausgestellt mit 2 fotografischen Zyklen, die sie in Leuchtkästen in ihren Lightboxes umsetzt. Und zum einen hat man bei The Pacific Ring of Fire die geologische Grenze als Thema. Zum anderen bei Atlantic Wall von 1994-95 eine Grenze, die durch die Nationalsozialisten entstanden ist. Magdalena Jettelova inszeniert diese Bunker in ihren Fotografien sehr subtil. Sie schreibt darauf mit Laserschrift. Sie bringt da ihre Gedanken ein. Ihr geht es darum, dass die totalitären Staaten komplett weichen, dass Menschen in Freiheit leben können, dass es keine Grenzen mehr gibt. Essential is visible, protože když vidím, jak se v Patagonii vlastně všechny ty fantastické ledovce a ta krajina neustále rozpadá a stává se z toho odpad, který pluje vlastně pryč, i teď pohroma s vodou, je samozřejmě důsledkem našeho chování. In der Zeit um den Zweiten Weltkrieg gibt es natürlich viele spannende Künstler. Eine Künstlerpersönlichkeit wie Toyen, sie bricht aus, hat eigentlich den bürgerlichen Namen Marie Djerminova, den sie ablegt. Und sie will ein Pseudonym annehmen und dafür wählt sie das französische Wort Citoyen. Sie geht nach Paris, um dort im Umkreis der Surrealisten ihren eigenen Stil zu entwickeln, ihren Stil zu finden und auch zu propagieren.
Ihr künstlerischer Werdegang oszilliert immer wieder zwischen Prag und Paris. Und das ist unglaublich spannend zu sehen, was das mit den Werken macht. Als sie den jüdischen Künstlern ihren neuen Partner Jindřich Heisler bei sich in der Wohnung versteckt hat, entstand dieser Zyklus Cache-toi Guerre, Versteck dich Krieg. Verödete Landschaften, ganz absurd inszeniert. Sie zeigt keine Leichen wie Otto Dix, sie zeigt keine Zerstörungen an Häusern. Sie zeigt keine Machtsymbole, die am Untergehen sind. Viel schlimmer, sie zeigt das Ende der Welt, das Ende der Möglichkeiten zu leben. Und damit ist sie natürlich ganz aktuell. Stejně jako kdokoliv jiný, žiju obklopen nějakou materií. Že? A to je vlastně ten zdroj inspirace. Může to být opravdu cokoliv. Od ponožky přes kastrol, hadici, pneumatiku, knihu, zářivku. Spousta věcí, které jsou kolem nás a mají nějakou informaci v sobě, mají nějaký důvod a původ svého vzniku a to dělá ten jejich kontext. On právě bouchá hlavou do zdi z jistý jako marnosti, jo? Prostě marnosti té změny. A proto se to jmenuje jako Revolution, že narážím na tu vlastně trochu jako, i jako politiku, protože nebo společenský téma, protože ten jedinec, my jsme všichni vlastně jenom mravenečci vlastně v nějakém širokém soukolí a ta frustrace může často být i vlastně z té bezmoci toho jedince. Christoph Ginterer ist ein Künstler, der 1973 in Prag geboren worden ist, der aber aufgewachsen ist in dieser kommunistischen Tschechoslowakei, der die Restriktionen dieser Zeit durchaus mitbekommen hat im Erwachsenwerden, der aber danach dann frei entscheiden konnte, nach dem Fall des Eisernen Vorhangs, wo möchte ich studieren, wo möchte ich hinreisen, wie möchte ich arbeiten, wie möchte ich leben. Und das kennzeichnet auch seine Werke. Er beschäftigt sich mit wichtigen Themen, aber oftmals haben seine Arbeiten auch einen humoristischen Zugang oder einen leichteren Zugang. Jo, a tak to je jako právě hezký na tom umění, že nemá vlastně v tomhle ohledu hranic. Ale pak máme spoustu hranic ještě jako mentálních a ty jsou daleko složitější. A asi toliko nesouvisí jako s národností, toliko nesouvisí asi s jazykem, protože to, co teď třeba dělá ty geopolitické hranice, je spíš možná jazyková nějaká příslušnost, protože jinak jsme dosti jako zglobalizovaní. Ich denke, dass man über Grenzen in der Kunst nachdenkt, ist auch insofern wichtig, weil wir doch eine sehr gesteuerte Wahrnehmung von Kunst haben. Wenn man Kunstmuseen besucht, gerade in Westeuropa, findet man oftmals einen bestimmten Museumskanon. Und ich denke, wenn man sich das einfach mal bewusst macht und durch Museen geht, auch bei Ausstellungen auch mal Neues wahrnimmt, was eigentlich fremd ist, dann lässt man sich auf Dinge ein, wo man vielleicht auch mehr verstehen lernt und offener wird. Und ich denke, das ist ein kleiner, minimaler Beitrag, den wir steuern können, den wir leisten können, um eine Gesellschaft auch offener zu machen.